Wälder, wild und weitläufig. Das Zottbachtal in der Oberpfalz. Heimat vieler mythischer Geschichten. Es ist die Region der Holzfräulein. Um sie ranken sich besonders viele Sagen. Früher waren sie hier überall bekannt. Aber heute weiß kaum noch jemand, wer sie sind. Holzfräulein sind ganz kleine Wesen, sind gutartig, helfen den Menschen, dürfen auch in die Häuser gehen, dürfen putzen und waschen und Kinder erziehen sogar und haben nur einen wirklichen Feind. Aber sie sind hochgeachtet gewesen in früherer Zeit. Heute hat man es natürlich vergessen. An den reichen Schatz dieser Wälder will Erika Eichenseher wieder erinnern. Sie hat einen Sagenweg initiiert. An 9 Stationen können die alten Oberpfälzer Erzählungen auf einem Waldweg nacherlebt werden. Die alten Geschichten sind für sie grundlegend für diese Region. Ich will bewirken, dass die Leute aufmerksam werden, dass die wissen, was für einen Wert die alte Zeit gehabt hat und was für eine Botschaft auch von den Holzfräulein zum Beispiel ausgeht, dass das gute Geister sind. Auf Holzfräulein trifft man in vielen Oberpfälzer Sagen. Wie in Die 3 Spindeln. Ein schwangeres Bauernmädchen wird von den Eltern verstoßen. Im Wald hilft sie einem Holzfräulein. Zum Dank nimmt das Holzfräulein die Magd mit in ihr moosiges, grünes Stübchen unter einem Felsen. Dort bringt sie ihr Kind zur Welt. Mehrere Jahre leben sie hier zusammen. Zum Abschied schenken ihr die Holzfräulein 3 Spindeln. Die sollen ihr helfen, wenn sie in Not ist. Die Magd kehrt zurück zu den Eltern, heiratet einen reichen Bauern und sie leben glücklich und zufrieden. Als Geschenk legt sie jeden Sonntag den Holzfräulein einen Kuchen auf den Holzstock. Diese Sagen sind Klaus Ibels Spezialgebiet. Der ehemalige Forstamtsleiter beschäftigt sich seit 22 Jahren mit ihnen. Er weiß, die Holzfräulein waren früher nicht nur in aller Munde, sie wurden auch mit Gaben geehrt. Und da haben Einzelne, die es mir, gestandene Männer, erzählt haben, ich habe in meiner Jugend, Kindheit, Jungmannzeit, habe ich selber noch das gemacht. Ich habe also Schwammerl gesammelt und die ersten, die ich bekommen habe, habe ich wieder hingeworfen. Und das gilt allgemein in den Unterlagen auch für Waldbeeren. Man wirft sie wieder hin als Gabe, formale Gabe für die Gottheit, damit sie einem gnädig bleibt und man Glück im Leben hat. Früher schlugen Waldarbeiter in den Stock gefällter Bäume ein magisches Zeichen. Das sollte den Holzfräulein als Schutz vor ihrem Feind dienen, dem Dämon der wilden Jagd. Die Holzfräulein-Sagen sind vor allem in den ostbayerischen Waldregionen verbreitet. Über 400 verschiedene Motive dieser Sagen gibt es in der Oberpfalz. Auch im Harz- und Erzgebirge tauchen sie auf. Dort unter anderen Namen wie Lohjungfern oder Waldweiblein. Die Holzfräulein sind eben an waldreiche Gebiete gebunden und an die, wo sie ursprünglich entstanden bzw. hintransportiert wurden. Wir wissen noch nicht, woher, aber die Vermutung ist, dass sie aus Griechenland kommen, weil sie große Ähnlichkeiten haben, nämlich ich habe es nachgeforscht, in 24 Motiven sind die Holzfräulein-Sagen parallel zur Göttin Demeter in Griechenland. Die Göttin Demeter könnte mit der Bronzeverarbeitung von Altgriechenland bis in die mitteleuropäischen Waldgebiete mitgebracht worden sein. Dort wurde sie zum Holzfräulein, vermutet der Sagenforscher. Gesammelt und aufgeschrieben hat die Sagen der Privatsekretär von König Max II., Franz Xaver von Schönwerth, Mitte des 19. Jahrhunderts. Der König stellte ihn sogar mehrfach von seinen Aufgaben in München frei. So konnte er in der Oberpfalz seinen Forschungen nachgehen. In dieses Haus, nur wenige Meter vom Sagenweg entfernt, hat von Schönwerth eingeheiratet. Hier hat er alles aufgeschrieben. Sein Tisch von damals ist heute noch dort. Seine Sagensammlung gehört zur bedeutendsten im deutschsprachigen Raum.
In der wasserreichen Oberpfalz gibt es auch viele Wassermärchen und Sagen. Zum Beispiel mit Nixen, Halbwesen aus Fisch und Mensch, die an Land und im Wasser leben können. Wie in der Erzählung des Windes Heulen. Ein junger Mann trifft im Wald eine wunderschöne junge Frau. Die beiden verlieben sich. Die Frau sagt zu ihm: Bevor wir heiraten, musst du mir versprechen, dass du an keinem Donnerstag nach mir schaust. Sie heiraten, leben glücklich und haben 7 Kinder. Aber dann wird er sehr eifersüchtig. Er schaut an einem Donnerstag in die Kammer seiner Frau und sieht, dass sie eine Nixe ist. Geschockt stößt er sie aus dem Haus. Ab diesem Tag fliegt sie ums Haus herum und kann nicht mehr zurückgeholt werden. Des Windes Heulen wird meine Stimme sein, meine Tränen werden mein Trank sein. Oft handeln Nixensagen von Liebesgeschichten zwischen Menschenmännern und schönen Nixenfrauen, die durch Heirat nach Erlösung suchen. Dann können sie Hunderte von Jahren alt werden. Nixen haben das Ziel, dass sie, wenn sie auf der Erde bleiben wollen, dass sie sich einen Menschenmann angeln müssen. Die müssen geheiratet werden, damit die weiterleben dürfen. Und deswegen sind die Nixen so aggressiv erotisch. Ja, weil die das haben müssen und haben wollen. Und die Menschenmänner fallen natürlich auf den Reiz dieser Nixen rein und heiraten sie. Und dann kommt natürlich die ganz große Enttäuschung, dass das keine echten Frauen sind. Aber die Hauptsagenfigur ist das Holzfräulein. Ihre Geschichten sind es, die den 800 Meter langen Sagenweg verzaubern. Am Lieblingsweg des großen Sagenforschers Franz Xaver von Schönwerth will Erika Eichenseher die alten Erzählungen wieder aufleben lassen. Weil so viel verloren gegangen ist. Es wird alles so schnell und so künstlich und so seelenlos. Und ich glaube, man sollte wirklich den Wert von inneren Beobachtungen, von inneren Gestaltungsmöglichkeiten und auch von der Göttlichkeit dieser Landschaft sollte man wieder sich daran erinnern. Es heißt, die Holzfräulein hätten sich mittlerweile aus der Gegend zurückgezogen, weil sie aus dem Bewusstsein der Menschen verschwunden sind und keine Gaben mehr bekommen. Die Wurzelstöcke sind seit langem leer.